Kehr dich um, kehr dich um. Stream ist im Fall immer noch. Bild. Und ich, ja, das Bild sollte ich noch wegnehmen, hä? Aha. Ja. Nice. Passt so. So, jetzt aber. Sorry, gibt's mal ab und zu mal. Also Könnt ihr euch nicht vorstellen, dass sogar mit zwei, ja, dass mit zwei Monitoren sogar zu wenig Platz ist zum Managen beim Streamen. Ja, einer ist für das Bild gebraucht, also das, was wir wollen sehen, und der Rest ist nur noch offene Tabs. Ich habe das TS, genau, das TS offen, ich habe eine Textdatei offen, ich habe noch den Browser offen und so weiter und so fort. Ja, den OBS. Und OBS natürlich. Aber jetzt passt's. So. Dann Schraub, ich kommt helfen. Und wer ist jetzt wieder? Ah, Rock. Kann ich schon noch subscriben. Go Shroomi, du brennst jetzt den gleich. Nein, du brennst doch nicht. Jetzt. 1v1, komm. 100 gegen 36. Ah, jetzt hätte er können gehen. So! Schon zwei? Mhm. 3-0! Ah, ich drei noch. Mhm. Ja, das sind jetzt Pistols gewesen. Jetzt hätte auf beiden Seiten können gekauft werden, was so ist. Und jetzt sollte es dann eigentlich richtig Go, anfangen. FSD. Ah ja, voll schön. Ja, fick dich. So ist es. Ah, ich könnte uns ein anderes Crosshair rein tun und ein besser. LOL! Hast du jetzt gerade dem zugeschaut? Ich nicht. Ja. Schade. Also der Chile hat gerade brutal den Headshot. Ja, mit der schönsten Waffe ever. Ah, jetzt heisst der Bruno, jetzt heisst er nicht Bruno. Burno! Dass es vorher niemand gemerkt hat, hey. Ja, voll. Jetzt ist nur B Uno. Bruno. Lass der Chile druckt, ey. Ja, schon noch, ja. Dein Name, der Chilla, ist doch auch schon dabei. Ja, aber das ist der, der gewonnen hat letztes Mal beim 2 Ah, okay. 2v2. Chilla und wer ist der andere gewesen? Keine Ahnung. Ja, aber also. Chilla. Auch so ein Chilla. Ja, so etwas. Ja. Safe. Ich glaube, der Combine macht das jetzt gerade. Und blub. Er macht's nicht. Chila OP. Ex Jesus. Aha. Exi Jesus. Sexy Exi. Ja, schlecht spielt er nicht. Was? Der Chilla. Ich hab's gemerkt gehabt und hab's euch geschrieben, aber ihr habt's nicht gecheckt. Du Sau, jetzt hab ich doch gerade Weiss wieder zwar nicht, was er meint, aber angesehen. Ah, hat's gemerkt wegen Bruno. Tja. Du bist halt nicht Mittelpunkt für unsere Aufmerksamkeit während dem Streamen. Also schon fast. Ah, wegen Aber Bruno? ja. Nein, wir streamen das Spiel nicht. Nein. Das ist. Das Mit ist ein dem Video und nur wir so. reden echt ein bisschen. Genau. Jetzt, also nur zu sagen, Ja, so nein. ernsthaft, Nein, das ist das ist live. Hoppla! Und hoppla! Yellow, oh, ist weg. Und Und hoppla! Er hat den Blake traurig gemacht. Oh. Ja. Sorry, gell. Also ein bisschen ja schon, Blake, weißt du, ein bisschen bist du schon im Mittelpunkt. Du bist auch der, der am meisten kommentiert. Ja. Der Blake geht so heißen. Weißt du, er ist halt so ein richtiger Fanboy. So ist es. Jetzt schauen wir, wie es bei den anderen steht. Wahrscheinlich hat Hey, wie viele Sachen ich hier offen habe. Ja, sag Und ich nicht. spiele nicht einmal. Ja, das ist das Schlimmste. Also. Nein, ich muss nachher etwa so um Rips 4, 5 muss ich Pieces nachher schnell weg. Gegen Ja. Exotics 11, 2. Was ist gesagt? 4, 5 muss ich schnell weg. Das ist schon draus. Also müsstest du dann schnell Oh, weg. Jack the Tripper wird jetzt gerade die Peppy gesehen. 3, 2, 1. Ja, der Peppy hat ihn zuerst gesehen. Oder schneller Das ist der gesehen. Rumi, das ist der Rumi hat Incendiary wollen fangen, ist der Bier erschossen worden. Ja, es kommt nicht so gut ja, ins Incendiary fangen. Das Passwort. Wenn der Didi nachher geht. SJ, nein, sorry, wir haben leider nicht können rasch mit streamen, weil irgendwas mit dem Server nicht funktioniert hat. Wir müssen ausweichen. Hat nicht anders funktioniert, leider. Gib TS hat es gesagt, dass er ein Fanboy ist. Ja, in unser TS kannst du ja Plague, gehst du mal rein. Ja, kannst du nachher schauen kommen, wenn der Didi geht. Ja. Ja, nein, da gibt es noch Verwirrung, wer als ich bin und wer so Plague ist. Lustig. Ja, schon. 5 Also 0 immer als Wörter. Vega kommentiert jetzt Genau, und Plague kommentiert jetzt. So. Oh, das ist ein BSD gewesen, aber der Chile hat schon mal einen. Mhm. Der Headshot, ja, oh, chill. Okay. Oh, fast eins. Okay. Nein, Blake, jetzt musst du kommen. Nicht der Schwanz gesehen. Wenn schon. Ja, 16-0 sieht ziemlich danach aus, hä? Ja, also ich hätte es nicht gedacht, dass es so krass klar wird. Aber tja, ja, genau. Es Das ist aber sieht schon mich nicht Aber einfach. Oh. Chile tot. Aha. Ah, aber er hat jetzt schon ist mal jetzt eine Wattbank angenommen an der Chile. worden. Double Bets und Ja, aber das haben wir letztes Mal schon herausgefunden gehabt, im Ja. Fall. Und sein letzter Wackelschluss ist 3108 Tage weg. Was, die letzte Band? Ja. Wow, krass. Von wem? Kala Stickstoff, was? Ja, vom Chile. Aber das haben wir eben letztes Mal mal Ja, das diskutiert kann man sagen, gehabt, so eine ja. Diskussion ist letztes Mal schon gewesen. Und da schreibt er drin: "My last vacation was over 2000 days ago." Was? Hey! Purple hat ein Dings geholt, hat eine Runde geholt. Nice. AK, zwei AKs auch noch. Israel und so. Genau. Was ist drin? Ja, gerade im Ingame geschrieben. Cry every team. High Five, Five Germans. Nice, der ist geil. Der gefällt mir. Aber hey, Match best, machen nicht so null. Aber sie sneaken da wieder rum. Sie gehen gerne auch so ein bisschen. Sneaky, sneaky. Ja. Also Main, hä? Na, go. Was ist das für eine Flash? Oh, ein Popflash, die ist nicht so schlecht. Ja, wunderschön gewesen. Schön. Wunderschön. Ja, vor allem, also, die siehst du einfach überhaupt nicht kommen, wenn sie zuerst so in Main aufschmeißt. Das Thema war Einfach. Dem Fall nicht. Das kann nicht so tun. Oh, da hat der Chiller sollen hinterher schauen. Aber es langt. 8-1. Bevor das weg. Jawohl. Aber es zieht sich so ein bisschen durch, dass man wirklich einfach immer je einen auf einen Spot stellt, dass sie es nicht irgendwie anders machen. Jo. Ich bin mir noch nicht so ganz sicher, ob das das Richtige ist. Jo. Jo. Also kannst du sonst etwas dazu sagen oder so, weißt du, können wir ein bisschen miteinander reden. Aber Ja. Ah, weißt du, ich bin gerade am Shoppen im Steam. So. Neue DLC von Rocket League. Oh, come on. Oh, come on. Ja, jetzt finde ich es bei Rashid Migi hat es jetzt auch angefangen zu funktionieren, sehr schön. Okay, 5 ist Bombe. Geht auf die Highway drauf vielleicht. Nein. Also, Oh, das ist Rumi. Etwas gesagt hast. Ja. Ja, ich hab's schon gemerkt. Schöne Augen. Ja, ist auch richtig pushen. Mann, sieben Leben noch. Much best combine. Und weg. 9-1. Ja. Ja, oh nee, also nicht viel verpasst. Also bist du wieder da? Das ist Ja, schön. jetzt bin ich wieder da. Ich muss noch das neue DLC bei Rocket League kaufen. Nein, Hat einer von euch schnell den Challenge-Link? nein. Ah, Nicht ja, ich habe noch alles offen. Du. Wie sieht das? Nice. Ja. Ja, der Schumi wird, der Pepe wird jetzt gerade begrüßt. Oh, durch den Smoke. Plastikhoff. Nein, Kala Stickstoff. Kala Stickstoff. Oh, Scharfrichter ist hinter allen. Und wird Aber aufgeholt. Combine. Combine, hä? Combined Kills. Und so. Nicht so, Bruno. Was hat er da so Ja, schön der weit Challenge-Link geschickt. Danke. Ja. Name vom Team Flash. Falsch, oder was? Nein, Sage ich etwas falsch? falsch. Also krass. Much best in Purple Cobra. RIP Rip in in Peace. Peace ist. Ja, das- Nein, sie schreiben sich so mit Peace wie Frieden. Habe ich das einmal so im Kopf. Oder bist du einer von denen und weißt, es ist falsch? Ist zumindest überall Pieces. Ja, ich habe eben gemeint. Ja, dann hat sie es falsch gemacht. Gut, dann. Wir sind nur Streamer, gell? Genau. Eben. Nicht bei Swiss SMP, am besten bei Nesti. Ja, aber es ist natürlich am einfachsten, wenn man einfach der Streamer sagt, dass es falsch ist. Oh, die Bombe ist abgebrochen. Ja, aber es ist schon dieses. Oh. Ja. Pro Ich sage. Noob. Pro 90 Noob. Und am einfachsten ist es Bam, bam, einfach, dass sie es nicht interessiert. Ja, das stimmt. Beim Link ist es falsch. Was? Was für ein Keine Ahnung, Link? egal. Challenge. Es ist überall Ah, das falsch. stimmt, ja. Rips in Pieces. Ja, Pieces, das ist. Ah, ja, im Challenge ist falsch. Ach so ist das gemeint. Ja, Ah. ich sehe Ja, es. wow, seh's Pro Problem. 90, Pro 90. Pro 90 Oh, auf und sie sind CT-Side. völlig geflasht. Ja, hat mir nicht gebracht. Durch kommt die nächste Pro 90. Die wurde Pro 90, ich kann es nicht ausstehen. Haben sie jetzt alle drei einen Pro 90 gehabt? Ja. Okay. Scharfrichter. Ja, Kollege, muss halt rechnen. Wow! Ein Flick mit der P90. Sprayflick. Ja, das aber gesehen. Ich hab's nicht gesehen. Gell. LOL! Okay. Der hat nicht mehr viel gehabt. Kurz gesehen. Der hat nicht mehr so viel gehabt. 3 zum 14 Leben. Und Pro 90. Rabum. Und das ist ein AK. Easy Skins. Ah ja, apropos Easy Skins, hä? Oh, wer muss ins Game gehen? Ah ja, um Heiri, genau. Stimmt. Ah, easy Skins, wie gemeint das meinst du? Nein, also das schon auch, aber das hat ich zwar schon vergessen. Ja, mach nicht. Easy, easy. Nein, Easy Skins, wir hätten ja noch, nachher noch eine Pause-Sache, die wir könnten zeigen. Ja, aber ich kann noch keinen Skin geben. Das ist das Problem. Nein, nicht das. Ja, aber ich kann noch keinen geben. Ja. Oh, Scharfrichter laufen davon und ich check nicht, dass sie hinten gekommen sind. Okay, B-Plant. Shroomy. Mit dem Scout nichts können machen. Dieses Ding müssen wir auch mal weg tun. Mit dem hast du noch Games zum Verschenken. Haben wir schon gegen PGM eSports müssen spielen? Wir müssen gegen niemanden spielen. Wir spielen gegen alle. Wir spielen Wir sind nachher Finalgegner, also eigentlich der Bossfight dann am Schluss. Wir tun den God-Modus rein und dann Negev. Und dann verlieren. Und dann verlieren. Mit God-Modus. Das wär's noch. Oh, Scharfrichter. Was ist jetzt? Oh, Mit ist hoppla. gerade ein bisschen Geballer. Wallbanks dort, Wallbanks da. Überall Wallbanks. Schrum ist weg, das wäre die Hälfte gewesen. 2,13. Ja. Interessantes Match gewesen. Jawohl. Ja, du musst halt interessant machen, Didi, weißt du? Gottverdammt. Nein, du wirst Gar nicht. Schnauze. Ah, come on. Es sind schon wieder 2 Stunden durch, irgendwo bin ich Banane. Ja, das ist so. Das ist eben so. Ja, könnte sein, dass das jetzt relativ schnell geht, ja. 13-2. Was, die schlechteste zum Schluss. Es sind ja mega viele Matches sind so recht deutlich gewesen. Also so kann man das jetzt auch nicht sagen. Haben wir nachher ausgemacht. Ja, vielleicht. Ah ja, klar, wir sind noch im Rückstand, ja. So läuft's. Jetzt wäre doch mal spannend. Easy Win am Schluss, einfach nur mal schnell gegen uns spielen. Okay, B-Push. Oh, das ist ein schönes Ding. Das ist, ey, hast du die P250 schon gesehen? Die Aber vom vorher hat doch Peppi. Purple Horror gespielt, oder nicht? Ja, eigentlich schon, ja. Das ist neu. Die ist nice. Shadow Case. Ja, schon da. Okay, das wäre Runde 14. Blöd, wenn ich so hinten drin bin. Ja, das ist eben das Problem. Aber da kann man nichts dran ändern. Also Leute, gebt ihm noch ein bisschen. Komm Shroomi, Scharfrichter und Pep, jetzt gehen wir noch mal ein, zwei Runden. Einfach noch mal ein bisschen ans Bein pissen. Ach, noch ein bisschen als Beibissen. Ja, wenn du nicht mehr anders kannst machen, dann tust du wenigstens noch einmal das Bein pissen. Das sieht gut aus, nochmal go. Wow. Chilla kommt zwar schon rauf. Plant ist noch nicht down. Ja, das wird kein Plant geben. Nope. Nope. Was sind denn noch Gruppe D? Da Was? ist wieder gespammt worden, oder? Nein, eigentlich haben wir alles. Doch, zuerst. Also, vielleicht ist es- Hat einer geschrieben. Okay. Ja, die ist schon lange klar. Vielleicht ist es Zufall, dass wir jetzt immer Gruppe D Weil eigentlich gestreamt hat wir haben. eine andere Gruppe gehabt, aber der Server ist nicht gegangen. Genau. Und anstatt dass er lang wartet, haben wir gedacht, wir hätten was streamen. Wir haben von allen acht Matches vier zur Auswahl gehabt und haben uns am Anfang vom Turnier entschieden, welche also wir wollen streamen, und beim dritten hat es jetzt eben nicht funktioniert, so wie wir haben wollen. Darum sind wir jetzt bei dem Match. Also hast du den Murzen jetzt schon gebannt, oder nicht? Ja. Passt. Jo, Ja, check der Reaper, jetzt musst du reapen. Nicht Trip. Der Name ist echt geil. Was checkt der Tripper? Ja. Ah, da ist einer im Heaven oben. Gar nicht einfach um. Ist jetzt aber auch so blöd, jetzt bist du halt allein, jetzt musst du halt schauen, was du machst. Aber genau, gut, es ist eh letzte Runde, also musst. Aber ich könnte die Defuse. Ah nein, es ist offen geplantet. Nice! Das schafft er. Nein, die. Das PG ist. Und Wow. Was für eine letzte Runde, hey. Good job. Das war echt nice gewesen.